Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zur Vorlesung Maschinendynamik. Eine etwas andere Vorlesung aus dem Gebiet der technischen Mechanik, als Sie üblicherweise kennen. Woran liegt das? Naja, wenn Sie sich so die Vorlesung anschauen auf dem Gebiet der Maschinendynamik in Deutschland, dann gibt es da eigentlich so zwei Vorlesungstypen. Das eine ist etwas, das gibt es hier am KIT auch, das nennt sich eher technische Schwingungslehre. Da wird ganz normal, wie in den Vorlesungen Technische Mechanik, die Sie in Ihrem Bachelorstudium gehört haben, eine Theorie entwickelt, in dem Fall die Theorie der Schwingungslehre, und dann werden damit bestimmte Probleme gelöst. Also die Theorie wird losgelassen auf eine bestimmte Fragestellung und dann werden eben damit ein paar Nüsse geknackt. Ja, das kann man machen, das haben Sie schon erlebt in der Technischen Mechanik 1 bis 4 im Bachelorstudium, aber in der Maschinendynamik gibt es auch andere Konzepte. Die stellen die Anwendung in den Mittelpunkt und nicht die Theorie. Das heißt, es geht erstmal um ein Problem aus der Anwendung, um eine Maschine. Dann wird eine Modellbildung entwickelt und anhand dieser Modellbildung werden dann natürlich Probleme aus der technischen Mechanik behandelt, also die mechanische Seite des Problems behandelt, Bewegungsgleichungen aufgestellt. Wir sind ja hier in der Dynamik unterwegs. Ausgehend von diesen Bewegungsgleichungen Lösungen entwickelt, aber dann geht es wieder zurück zur Anwendung und zu der Frage, was können wir denn mithilfe der technischen Mechanik über diese Anwendung lernen? Was können wir denn verstehen an dieser Maschine, an ihrem Bewegungsverhalten? Worauf müssen wir besonders Acht geben im Betrieb beispielsweise? Welche Parameter sind uns wichtig und welche müssen wir beeinflussen, damit die Maschine optimal funktioniert? All das ist dann Thema der Maschinendynamik. Also eine etwas andere Vorgehensweise als normalerweise üblich in der technischen Mechanik. Die Rahmenbedingungen für diese Veranstaltung Maschinendynamik sind in etwa die gleiche. Also, Sie haben nebenher Übungen mit Aufgabenblättern, wo dann noch mal ein bisschen was zusammengefasst ist über die Problematik. Diese Aufgabenblätter können Sie bearbeiten, müssen Sie nicht bearbeiten, werden Ihnen dann in der Übung auch vorgerechnet und am Ende gibt es dann eine schriftliche Prüfung, eine Klausur. Kommen wir nochmal zurück auf die Vorgehensweise. Ich hatte gesagt, die Anwendung steht im Vordergrund, das heißt aber nicht, dass es keine Theorie gibt, sondern hier haben nur Theorie und Anwendung die Rolle vertauscht, die sie üblicherweise in der technischen Mechanik haben. Man könnte sagen, in den üblichen Vorlesungen steht die Theorie im Mittelpunkt und die Anwendung kommt ein bisschen zu kurz. Und bei uns ist es genau umgekehrt. Wir stellen die Anwendung in den Vordergrund, aber im Hintergrund entwickelt sich natürlich eine Theorie und sie entwickelt sich dann auch weiter. Und deswegen haben wir die Vorlesung aufgeteilt in einmal die Vorlesung Maschinendynamik mit dieser schriftlichen Prüfung am Ende und einer zweiten Vorlesung Maschinendynamik 2 mit einer mündlichen Prüfung dann am Ende 20 bis ungefähr 25 Minuten mündliche Prüfung bei mir. Sie schicken mir einfach eine E-Mail und machen einen Prüfungstermin aus dafür. Sie müssen die zweite Vorlesung nicht hören. Sie sind beide völlig unabhängig voneinander, denn sie unterscheiden sich. Nämlich in der Theorie, die sich im Hintergrund entwickelt. In der Maschinendynamik behandeln wir gewöhnliche Differentialgleichungen, also diese Schwingungsdifferentialgleichung im Wesentlichen, wie Sie sie gesehen haben in der technischen Mechanik. 3 und 4, gelöst haben Sie sie dann am Ende der technischen Mechanik 4. In der Maschinendynamik 2 geht es dann um partielle Differentialgleichungen, also um Kontinua. Das können beispielsweise auch Fluide sein, wie in einem Gleitlager, wo es erstmal auf den Fluiddruck ankommt, der dann eben die entsprechende Tragfähigkeit dieses Lagers sicherstellt. Das können aber auch Kontinuumsschwingungen sein, wie beispielsweise bei den Riementrieben oder bei Schwingungen von Turbinenschaufeln. Worum geht es jetzt aber hier in der Vorlesung Maschinendynamik? Gewöhnliche Differentialgleichung, und ich möchte Sie bei den Themen am Anfang abholen, bei einem Thema Schwingungsisolation, das im Wesentlichen dazu da ist, wenn wir uns jetzt die Theorie anschauen, das aufzugreifen, was Sie am Ende der technischen Mechanik 4 gesehen haben. Das war im Wesentlichen der Einfreiheitsgradschwinger, der Einmassenschwinger. Sie haben die Bewegungsgleichung dafür aufgestellt, gelöst und das wollen wir uns noch mal ein bisschen genauer anschauen mit dieser Problematik Schwingungsisolation, die auch schon in der technischen Mechanik 4 anklang. Sie haben dort
einen sogenannten Tuned Mass Damper, sagt man im Englischen gesehen, also ein Mechanismus zur Schwingungsisolation, um beispielsweise Experimente störungsfrei durchzuführen. Das möchte ich in diesem Zusammenhang auch aufgreifen, aber ich möchte Ihnen dann auch einen Einblick geben in die transienten Schwingungen. Das ist etwas, was Sie in der technischen Mechanik 4 noch nicht gemacht haben. Und dann kommt ein großes Kapitel Rotordynamik. Da geht es einmal um die Biegeschwingungen von Rotoren, also um Rotoren, die flexibel, die elastisch sind, deren Welle elastisch ist und die deshalb Biegeschwingungen durchführen können, weil sich diese Welle eben durchbiegt. Und da kann es natürlich dann auch wieder zu Resonanzphänomenen kommen und diese Resonanzphänomene, die wollen wir uns dann natürlich im Detail so ein bisschen anschauen. Dann geht es um das Problem des Auswuchtens starrer Rotoren. Also das, was Sie beispielsweise mit einem Kfz machen, wenn Sie in die Werkstatt fahren und Ihr Kfz auswuchten lassen wollen. Das wollen wir ein bisschen verstehen, was da passiert, welche Fliehkräfte da am Werke sind und wie wir diese Fliehkräfte dann wieder ausgleichen ganz zum Schluss. Und dann bleiben wir noch ein bisschen bei den Rotoren, wechseln aber von Biegeschwingungen und vom Auswuchten hin zu den Torsionsschwingungen und die treten vor allen Dingen im Antriebsstrang auf. Das heißt, wir wollen auch noch ein bisschen den Antriebsstrang verstehen und die Phänomene, die dort auftreten können. Und dann habe ich Ihnen noch ein letztes Thema mitgebracht. Da geht es dann ja eigentlich darum, dass die Bewegungsgleichungen ein bisschen komplizierter werden, dass wir sie nicht mehr ganz lösen und nicht mehr ganz verstehen können, dass wir auch die Kinematik uns ein bisschen genauer anschauen können, die dann sehr kompliziert wird. Und das sind Hubkolbenmaschinen als Beispiel für einen Mechanismus hier. Das ist also die Themenpalette in der Maschinendynamik, die ich mit Ihnen abarbeiten will. Und das Bild der Maschine, das dabei aber die Szene beherrscht, im Mittelpunkt steht, das möchte ich Ihnen auf der nächsten Folie nochmal näher bringen. Da geht es nämlich darum, dass wir eigentlich nur ein mechanisches Subsystem betrachten von diesem System Maschine, das sehr viel größer natürlich ist. Und dieses Subsystem besteht, wenn wir das mit Hilfe der Systemtheorie beschreiben, natürlich aus diesen 3 Bausteinen. Also auf der einen Seite haben Sie den Eingang mit Kräften und Momenten, dann haben Sie das Grundsystem, das wir hier als rein mechanisches Grundsystem betrachten werden. Das sind also dann die Bewegungsgleichungen, die sich dahinter verbergen. Und zum Schluss wollen wir natürlich auch noch irgendwas berechnen. Das ist hier der Systemausgang, für den wir uns dann interessieren. Und das wären dann eben die Bewegungen, die dann aus den Bewegungsgleichungen folgen. Und an der mechanischen Behandlung dieses Systems wollen wir natürlich was lernen. Wir wollen lernen, wie dieses mechanische Subsystem der Maschine funktioniert, wie wir es vielleicht für unseren Betrieb optimieren möchten und worauf wir achten müssen. Das heißt, ja, welche Parameter wir vielleicht so einstellen müssen, dass die Maschine optimal funktioniert, beziehungsweise dass wir sie nicht in die Resonanz treiben. Natürlich ist dieses Subsystem eingebettet in ein viel größeres System. Und das habe ich Ihnen auf der nächsten Folie nochmal dargestellt. Und da sehen Sie hier schon, da finden Sie Ihr Grundsystem wieder. Da finden Sie wieder den Systemeingang dieses Subsystems, da finden Sie den Systemausgang, aber jetzt vermischt mit Stellgrößen, die da noch herrschen können, und mit Messgrößen. Was passiert mit diesen Messgrößen? Naja, diese Messgrößen, die erfassen wir über Sensoren. Die Sensoren generieren Messsignale und diese Messsignale, die gehen dann in einen Mikroprozessor beispielsweise, der für Steuerung, für die Regelung und vielleicht auch für Rechenzwecke noch verwendet wird. Da gehen vielleicht noch irgendwelche Führungsgrößen raus und dann gibt es hier von diesem Mikroprozessor hier eine Rückmeldung einerseits, aber auch ein Stellsignal auf die Aktoren. Die brauchen dann auch vielleicht eine Energiequelle und dann wird über Stellgrößen dieses Grundsystem, dieses mechanische System beeinflusst. Warum betreiben wir das Ganze so kompliziert? Weil es da nämlich irgendwelche Störungen geben kann, Drehzahlschwankungen beispielsweise bei einem Rotor, äußere Einflüsse. Temperatur zum Beispiel hat einen sehr großen Einfluss auf die Viskosität bei einem Gleitlager und all diese Effekte müssen wir natürlich berücksichtigen. Das wäre sozusagen die Maschine als ein mechatronisches System. Und wir betrachten hier nur das rein mechanische Subsystem. Sie haben natürlich auch Vorlesungen über das mechatronische System und ich sage nicht, dass es nicht wichtig ist, dieses mechatronische System als Ganzes zu verstehen. Aber um ein System als Ganzes zu verstehen, muss man ja 2 Dinge durchführen. Einmal Analyse und dann zum anderen wieder Synthese.
Und wir sind hier vor allen Dingen bei der Analyse unterwegs, und zwar bei der Analyse dieses Grundsystems, also dieses rein mechanischen Subsystems. Damit werden wir uns beschäftigen. Und die anderen Aspekte, praktisch diese mehr ganzheitlichen Aspekte des mechatronischen Systems, wie es zu der Umwandlung kommt von mechanischer dann in elektrische Energie und dann wieder von elektrischer in die mechanische Energie zurück, die ganze Mess- und Regelungstechnik, die dahinter steht und so weiter. Dafür gibt es eigene Vorlesungen, die dann wieder andere Aspekte, Teilaspekte dieses Gesamtsystems betrachten oder die das Gesamtsystem als solches betrachten, mit einer anderen Flughöhe natürlich. Das heißt aber nicht, dass das Detailverständnis dieses Subsystems nicht etwa wichtig wäre. Nur wenn man die Subsysteme beherrscht, kann man auch die Maschine als Ganzes beherrschen. Und zu dieser Beherrschung des Subsystems möchte ich hier mit dieser Vorlesung einen Beitrag leisten. Und wenn Sie das interessiert, dann bleiben Sie einfach dran und schauen sich die anderen Folgen dieser Vorlesung an. Das war hier nur der kleine Einstieg praktisch. Und dann folgen Sie mir in die Schwingungsisolation als nächstes oder Sie sagen sich, ach nö, mir reicht das Gesamtsystem oder ich finde die Mess- und Regelungstechnik viel spannender als die Maschinendynamik. Dann ist unser Weg hier an dieser Stelle schon zu Ende und ich freue mich vielleicht, Sie in einer anderen Vorlesung wiederzusehen. Auf jeden Fall wünsche ich Ihnen dann natürlich ebenfalls alles Gute. Bis dann, machen Sie es gut und vielleicht sehen wir uns dann in der nächsten Vorlesung. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.